Wir verlassen jetzt den Schokkerhafen. Uns hat es hier ganz gut gefallen. Unser nächstes Ziel ist Schwarzlüß. Also mein Fazit ist, dass der Hafen viel zu sehr im Wind steht. Hier ist immer Wind. Kann man kommen, wann man will. Wir sind hier auf den Ramsdiep, sind gut in den Schokkerhafen losgekommen, haben 25 Kilometer vor uns. In 2 Stunden sollten wir da sein. Das ist eine ziemlich öde Strecke. Hier geht es nur geradeaus, 17 Kilometer ungefähr. Auch die Segler müssen hier lang, weil nur auf dieser Seite die Brücke geöffnet wird. Frankfurt doch, von unten oben ist es einfach zu kalt. So sind wir am Ramsdiep-Brücke, die kann bei Hochwasser auch geschlossen werden. Die Gummibalge, mit denen hier das Fahrwasser geschlossen werden kann. Wir fahren sonst normalerweise immer drüben am Ramsgoil. Das ist für uns näher, weil wir nicht über den Schokkerhafen müssen. Aber jetzt sind noch weit über 10 Kilometer fast geradeaus. Da müssen die Segler durch. Dieser Teil kann aufgemacht werden. Die normale Berufsschifffahrt kommt hier auch unter der Brücke durch. Das ist herrlich entschleunigend. Wir sind hier im Vogelschutzgebiet. Wir fahren geradeaus weiter nach Schwarzlois und hier links geht es dann nach Lobseil. Da sieht man dann auch schon die Brücke, durch die man durch muss. Hier in dem kleinen Hafen haben wir mal gelegen, so ein kleiner Fluchthafen. Wir kommen jetzt nach Genemuiden und dann ist es nicht mehr weit. Hier ist schon mehr los. Wohnmobil auf dem Wasser. Also das ist ja ganz schön mühsam zu fahren. Da kommt die Fähre, die müssen wir vorbeilassen. Und die Fähre hat ein Kabel, was sie hinterher zieht. Also das dürfen wir nicht überfahren. Meinst du, kannst schon? Hier muss man ganz doll aufpassen. Hier ist eine Fähre und die hat ein Kabel im Wasser und dann, wenn man da drüber fährt, da war es das. Wir fahren schon runter, müsste die jetzt eigentlich schon unten haben. Ne? Wir erreichen jetzt den Ort Schwarzlüß. Hier in der Stadt ist natürlich auch gleich ein Hafen. Wir haben da versucht schon mal anzulegen, aber das war damals sehr eng und er ist auch gut besucht. Jetzt biegen wir hier ein zu dem Hafen Grannewert. Hier sind auch viele schöne Chalets. Ja, die Brücke können wir so passieren. Muss für uns nicht extra geöffnet werden. Kurz vor der Hafeneinfahrt kommt uns noch mal so ein Dicker entgegen. Der ist leer. Hier vorne ist dann schon die Einfahrt zum Hafen. Ich werde mir schon mal meine Leinen vorbereiten, beiden Seiten. Man weiß ja immer nicht, auf welche Seite man anlegen kann, ne? Da kommt gerade einer raus, deswegen macht der Frank noch mal eine kleine Schleife, weil er warten muss, bis er rein kann. Ist auch ein bisschen eng, die Einfahrt. Und jetzt nimmt Frank Anlauf. Und wir direkt hinterher. Hier ist Tankstelle, alles vorhanden. Da steht blauer Diesel dran. Also dort geht Claudia dran. Claudia und Frank, die gehen auf die Seite dran. Ja, schauen wir mal, wo wir gleich rangehen. Da passen wir nicht rein. Da passen wir nicht rein, Frank. Dahin sollen wir. Wir verlassen diesen Platz und wechseln die Position und werden noch einen Platz da drüben an der grünen Kante bekommen.
Ja, Jürgen tut wieder schön rückwärts rangieren. Vorne kämst du schon rum. Schatz. Ja, manche lassen ein bisschen große Lücken dazwischen. Wenn die alle ein bisschen mehr aufrücken würden, könnte man da noch da dran. Also hier davor wäre eigentlich noch breit genug, aber dahinter. Du glaubst du wirklich, dass das passt? Ja, 100 Meter lang. Okay. Aber unser Schiff ist 200 Meter. In Schwarzlois haben wir einen Platz, wo an der grünen Kante ergattert, aber man sieht hier hinten, wie knapp das ist. Und vorne genauso eng. Es war also Millimeterarbeit. Frank und Claudia stehen weiter hinten. Der erwartete Platz war leider doch nicht frei. Da drüben ist das Restaurant, wo wir heute Abend hingehen. Und der Steg ist allerdings auch voll. Vielleicht wäre auf der Rückseite noch was gewesen. Aber wir liegen jetzt hier gut. Also Claudia liegen hier weiter an der Hafeneinfahrt. Und wenn Gäste kommen, wir sollten sehen, dass sie gleich hier vorne, entweder hier am Steg oder rechts in den Boxen, einen Platz finden. Da stehen auch frei- und Besetzschilder, sodass man das gut erkennen kann. Na Anna, komm, wir schmeißen die mal zurück. Ja? Das ist ein toller Liegeplatz hier direkt an der Kade. Der grüne Streifen zum Hauptkanal. Gegenüber ist eine Volvo Penta Werkstatt. Ich habe mir sagen lassen, dass die richtig Ahnung von Volvo Penta Motoren haben. Wenn man also mal ein Problem hat, dann kann man hier hingehen. Mit der Fähre kann man sich auch immer von hier in die Stadt fahren lassen. Das ist auch sehr easy. Frank hat auch einen riesigen Keller. Andere nennen das Motorraum. Den hätten wir auch gerne. Und Ja. da sind die Motoren. Ja, die kleinen Motoren für den großen Raum. Kleinen grauen Wo sind die Tasche. Motoren? Oh, die sind doch niedlich. Ja. Ja, mit dem Kleiderschrank, wo die Sachen drin sind. Oben am Schatz, Boden wie steht toll die graue der da Tasche. überall drankommt. Guck dir das Ja. mal an. Ah ja, das ist Guck mal. perfekt. Guck mal, das ist natürlich alles richtig modern und Oh. Kannst doch mal reinkrabbeln. ja, war ich schon mal drin. So, ich nehme mal jetzt die Kamera mit hier in den Motorraum. Hier sieht man jetzt den Motorraum. Hier sind die beiden Maschinen. Ist noch ein bisschen warm hier, weil wir heute entlang gefahren sind. Und dann haben wir hier vorne den Warmwassertank. Und hier geht es dann weiter. Und da sieht man den Generator. Hier Feuerlöschanlage für den Motorraum. Batterieladegerät und Inverter. Und da ist eine Heizung und die andere habt ihr gerade schon gesehen, es sei denn, ich bin zu schnell da vorbei geschwenkt. Wir sind jetzt auf dem Boot von Franks Vater und das ist natürlich ein Riesenteil. Natürlich total bequem. Und richtig viel Platz. An der Hafeneinfahrt gibt es dann auch gleich eine Tankstelle. Und die haben blauen Diesel. Preis pro Liter 1,78 Euro, so wie es aussieht. Hier kann man mit dem Bezahlautomaten tanken. Das ist natürlich total praktisch. Da muss man auf keinen Tankwart warten. Der blaue Diesel ist ja künstlich hergestellt aus organischen öligen Abfallstoffen und ist daher sehr CO2-neutral und soll genauso gut sein wie Diesel. Da kommt auch schon der Nachschub für den blauen Diesel. Bin mal gespannt, ob sich der durchsetzt. Kran gibt es ja auch, alles perfekt. Gleich an der Hafeneinfahrt ist alles, was man braucht, vorhanden. Hier sind wir heute Morgen reingekommen. Und ein ganzes Stück weiter hinten rechts ist dann der Kraner Wert. In dem Hotel hier am Wasser haben wir auch schon gegessen. Das war also auch nicht schlecht.
Das ist der von der Wasserseite aus rechte Yachthafen. Da hätte man an der Mauer noch ein bisschen Platz gekriegt. Aber insgesamt ist das schon eher für kleinere Boote geeignet. Hier wäre noch Platz gewesen. Und das ist der linke Hafen, nochmal deutlich kleiner. Also viel Platz ist ja nicht. Ja, wir haben irgendein Fest heute hier. Einiges los. Wassersportladen gleich an der Brücke. Hier gibt es auch gleich einen Kippelingladen. Und wir gucken mal. Wir zeigen euch jetzt mal die Stadt im Schnelldurchlauf. Irgendwie trostlos das Ganze hier. Ein Stück geht es durch die Kerkstraße. Die Innenstadt ist wirklich sehr überschaulich. Hier gibt es ein Plus. Und dann geht es hier auch schon wieder in die Fußgängerzone. Also zum Shoppen braucht man hier nicht hinfahren. Aber essen gehen oder so, die nötigsten Sachen kriegt man hier. Und nochmal in die andere Richtung, um die ganze Innenstadt zu zeigen. Das ist wirklich nicht viel. Wir düsen jetzt durch die Innenstadt von Zwartlois. Hier ist wirklich nicht mehr los. Wir sind zurück auf der Kerkstraße. Und wir sind wieder zurück an unserem Ausgangspunkt. In dem Fischladen gibt es auch gleich Eis. All das, was wir brauchen, ist vorhanden. Hier ist einiges los. Man kann natürlich auch diesen Hafen von innen anfahren und gucken, ob er hier einen Platz kriegt. Ich fahre jetzt wieder zurück. Das sind nur 2 Kilometer von Decrana Wert bis in die Innenstadt. Das lässt sich also leicht bewerkstelligen. Zwartlois ist jetzt kein Ort, wo man unbedingt Halt machen muss. Aber in Decrana Wert kann man mal anhalten und dort im Restaurant essen gehen. Die Stadt selber ist nicht weltbewegend, also nichts Besonderes, muss man nicht unbedingt haben. Hier kann man dann im Winter in der Halle liegen im Wasser, geschützt vor Regen und Schnee. Hier wird immer frisch geräuchert. Und hier haben wir jetzt das Restaurant. Hier haben wir auch eine offene Küche, da wird gerade unser Essen vorbereitet. Da liegen schon unsere Spare Ribs, die gleich rausgehen. Und ja, haben wir einen schönen Platz hier erwischt. Essen kommt. Das ist Ribeye als Kunstwerk. Ja. Und einmal Salm, Lachs. Und dann haben wir noch 4-mal Spare Ribs. Das sieht auch sehr gut aus. Dann würde ich sagen, guten Appetit. Ja? Ja, hier kann man auch sehr schön draußen sitzen, den Sonnenuntergang beobachten. Wir haben gerade eine Hochzeit hier noch im Lokal, da ist es ein bisschen lauter. Für Kinder ist auch gesorgt. Ja, das war wieder lecker essen. Schöne Spare Ribs gegessen. Das Fleisch selber war jetzt nicht so der Burner, da haben wir schon besser gegessen. Aber es ist ein rustikales Lokal, ein schönes Ambiente, macht Spaß dort zu essen, kann man auch empfehlen. Wir fliegen jetzt über den Yachthafen Decrana Wert nach Zwartlois. Zu Fuß sind das nur 2 Kilometer.
Jetzt sind wir bei dem Mäppler-Dieb. Man sieht den Kanal, über den man von hinten ohne Brückenöffnung mit dem Motorboot in die Stadt kommt. Wir schwenken nach links. Im Hintergrund sieht man den Yachthafen und Swartewater. Links das Mäppler-Dieb, über das wir gekommen sind. In der Mitte die Pumpstation. Das Mäppler-Dieb kann man bei Hochwasser absperren. Jetzt geht es an der Hafeneinfahrt vorbei über den Hafen. Im Hintergrund noch Industrie. So Hafenindustrie ringsherum finde ich immer spannend. Wenn man den Kanal weiterfährt, kommt man nach Meppel oder man biegt vorher ab links nach Githorn. Wir liegen hier in der Mitte an der grünen Kante. Und schon sind wir wieder am Boot. Ein schöner Tag in Decraner Wert geht zu Ende. Wir fahren jetzt ab. Es soll sehr windig werden. Holen schon mal den Strom rein und dann geht es gleich los. Wir müssen nur gucken, dass wir hier aus der Lücke rauskommen. So, vorne wird geholfen und aufgepasst, dass wir nicht dran stoßen. Und dann geht es jetzt los. Ist ja alles los vorne? Ja. Ja, alles klar. Super. So, die letzte Leine. Vielen Dank. Ja. Und bleibt gesund. Dann auf jeden Fall, ihr aber auch. Das ist das Wichtigste, ne? Ja. Nee, ihr sollt fröhlich bleiben. Fröhlich bleiben. Genau. So, der Jürgen dreht jetzt. Jetzt haben wir gleich gedreht. Und jetzt geht es zurück zum Heimathafen. Da werden wir ein paar Stunden noch unterwegs sein. Da steht Frank und Claudia, die machen jetzt auch los. Folgt uns! Ciao. Tschüss! Gute Fahrt. Le- Bis gleich! Hui! Jetzt nehmen wir wieder die schmale Ausfahrt. So. Und jetzt geht's zurück. Jetzt sind wir wieder auf dem Rückweg und ja, wir hoffen, dass der Wind nicht zu stark auffrischt, dass wir gut über das Kettelmeer kommen und nicht zu viele Wellen haben. Da ist wieder dieser wunderschöne Stellplatz. Die Leute stehen können mit ihren Wohnmobilen und einen schönen Blick aufs Wasser haben. Wer hier mal anlegen will und auch Abendessen gehen will, dem empfehle ich auch den Laden hier, dieses Hotelrestaurant. Da kann man auch sehr schön am Wasser sitzen. Das sieht von außen sehr unscheinbar aus, ein großer Block, aber es ist nett. Hallo Anna! Anna! Ne, lässt du dir den Wind um die Nase pfeifen? Das erste Mal auf der Flybridge für dieses Jahr. Wir sind schon wieder auf dem Rückweg, sind im Vogelschutzgebiet angekommen und haben jetzt
41 Kilometer bis die Klink. Getaner Wert mit dem Restaurant ist immer wieder schön. Schwarzlois braucht man nicht unbedingt. Mit 30,30 € liegt der Hafen schon im höheren Bereich, aber das scheint ja in diesem Jahr normal zu sein. Strom war inklusive und wir haben jetzt noch ungefähr 3 bis 4 Stunden Rückweg. Und dann ist ein schöner Turn schon wieder zu Ende. Das Ramsdiep zieht sich immer wie Kaugummi. Wir haben jetzt noch eine ganze Weile geradeaus zu fahren. Wir biegen jetzt hier ins Ramsgoil ein. Dann sparen wir uns den Umweg über den Schokkerhafen und können gleich an der Ostseite des Kettelmeers runterfahren Richtung Veluwemeer. Und fahren an der Eiselmündung dann vorbei. Weil wir fahren jetzt ins Kettelmeer und man beachte, die rote Tonne ist rechts. Und wenn wir gleich Richtung Veluwemeer aus dem Kettelmeer rausfahren, dann ist die rote Tonne links. Ne, hier ist die Osttonne vom Sperrgebiet, da sind wir jetzt gerade dran vorbei, der Bagger. Das ist schon eine schmale Fahrrinne geworden, aber gut ausgetonnt. Und da vorne kommt jetzt die Eiselmündung, wo der Segler reinfährt. Und dann sind wir auf dem Weg zum Veluwemeer und dann ist die rote Tonne auf der Akkordseite. Durch den Ostwind ist es doch sehr ruhig hier an der Eiselmündung. Keine Welle. Und heute ist Frank mutig und schnibbelt auch die Kurve. Wir müssen die rote Tonne gar nicht nehmen hier, weil wir orientieren uns an den Flachwassertonnen. Bei uns ist das tief genug. Die alte Roggenbootsschleuse wird abgerissen und der Verkehr wird hier geregelt. Da steht einer und der sagt dann, ob wir durchfahren dürfen oder nicht. Aber wenn das nachher alles abgerissen ist, dann kann man getrost überall durchfahren. Dauert noch ein bisschen. Können wir durch? Danke. Die Segler müssen natürlich warten, bis die Brücke wieder öffnet. Hier war die alte Brücke. Und da drüben sieht man noch die alte Schleusenkammer, die abgerissen wird. Wir haben Glück. Wir kommen bei der Rewe-Schleuse an und kriegen auch direkt grün. Vor uns sortieren sich gerade die ganzen Segler in diese Schleuse hier rein. Das Schöne ist hier dran, dass hier keine Brücke ist, die erst noch geöffnet werden muss. Hoffentlich fahren alle richtig nach vorne, weit genug nach vorne, damit wir alle noch reinpassen, weil die Schleuse ist schon sehr groß. Manche brauchen eine extra Einladung. Auch der Segler könnte eine kleine Idee zulegen. Rechts hast noch genug Platz. Da ist auch noch Platz. So, jetzt muss ich mich vorbereiten. Und schneller als man denkt, ist man in der Schleuse drin. Das Tor schließt. Und schon ist die Schleuse wieder leer. Ist schon ganz schön voll auf dem Wasser. Viele Boote unterwegs bei dem herrlichen Wetter. Jetzt sind wir an alle Segler vorbeigefahren, mit denen wir zusammen in der Schleuse waren. Die schönen Rastplätze sind auch alle schön belegt, bei herrlichem Wetter. Hier haben wir früher auch öfters mal angelegt und haben sogar schon mal eine Fußball-WM hier geguckt. In Schwarzlüß war der Wohnmobilplatz sehr schön. Hier in Elburg gefällt es mir nicht so. Also den kann man nicht empfehlen. Jetzt fahren wir noch durch die letzte Brücke für heute und dann sind wir auch bald wieder in unserem Heimathafen. Die Yacht, die uns entgegenkommt, die muss natürlich warten, bis die Brücke geöffnet wird. Die ist zu hoch. Im Nu, das ist ein Restaurant, da kommt laut Musik her. Da wird wahrscheinlich heute noch eine Veranstaltung sein. Und auf der Seite sind die Kitesurfer unterwegs. Da hinten kann man sehen, wie die Jugendlichen surfen lernen. Und da ist die coole Mucke. Da waren wir auch noch nicht essen im Nu, das wollen wir auch noch irgendwann mal ausprobieren. Und hiermit endet unsere Reise nach Schwarzlüß. Es war sehr schön. Wir hatten schöne Tage, tolles Essen, gutes Wetter. Und unser Heimathafen ist genau vor uns. Und da liegen schon wieder die ersten Nugget-Eis am FKK-Strand.
Der Wind ist aufgefrischt und wir haben Rückenwind und werden an der Hafeneinfahrt erstmal vorbeifahren, um dann mit dem Wind reinzufahren. Claudia und Frank sind schon angekommen, haben schon festgemacht. Aber innerhalb des Hafens ist es ja gar nicht so windig. Ja, man muss immer den Wind mit berechnen bei solchen Einfahrten, dass man nicht irgendwelche Ecken mitnimmt. Ja. Das Wichtige beim Anlegen ist immer die Ruhe bewahren. Da sind wir wieder. Wir liegen im Heimathafen in der Sonne. Das war ein schöner Ausflug.